I thought she was supposed to make me happy or something. I'm teaching you the philosophy of the word. People should be honest. Ein kleiner Applaus, bitte. Was suchst du in einem Date im Cyberspace? Ich bin der Musikant mit Taschenrechner in der Hand. Wie süß. Auch Izzy mag Hunde, nicht wahr? Das tut gut. Hallo mein Freund. Ich bin hier unten. Siehst du mich? Ich addiere und subtrahiere, Ich wiederhole. kontrolliere, Alle Passanten, die sich im Park befinden, sollten sich umgehend in Sicherheit bringen. Ein bisher nicht identifiziertes, womöglich gefährliches Tier macht die Gegend unsicher. Da nichts Genaueres über das Tier bekannt ist, kann nicht garantiert werden, dass Sie im Auto sicher sind. Könnten das die gestohlenen Batterien aus deinem Auto sein? Ist das der Grund vielleicht, warum das Auto nicht funktioniert? ich addiere, Was soll das jetzt heißen?